Ich habe ein Problem. Und um herauszufinden, wo der Schuh das mal drückt, müssen wir unser vorletztes Problem noch einmal anschauen. Ihr habt es gerade gesehen, mein Kopf war viel zu gross auf diesem Bild. Mit anderen Worten, das Framing ist einfach komplett für ein Aber woran liegt das denn, dass ich es nicht schaffe, mich gut zu framen? Weil ich weiss ja eigentlich, dass ich immer auf einer Linie vom Drittelraster sein sollte, so wie es jetzt gerade ist. Aber das Problem ist halt, dass ich eine Sony-Kamera habe. Bei dieser Sony-Kamera kann ich effektiv den Bildschirm nicht umklappen, sodass ich vor der Kamera sehe, was ich aufnehme. Danke Sony für das. Wenn ich mich vor einem Video selber framen, muss ich immer die App von der Sony benutzen mit dem Remote Viewfinder. Leider kommt es immer mal wieder vor, dass das Framing, das mir darauf angezeigt wird, nicht mit dem Framing, was effektiv in der Kamera aufgezeichnet wird, übereinstimmt. Der Grund dafür ist das, ich filme immer im Full Manual Mode und die App funktioniert nicht im Full Manual Mode. Deshalb muss ich immer den Mode wechseln und dann kann es sein, dass es ein anderes Bild gibt, wenn ich wieder ohne App filme. Mit anderen Worten ist es also richtig nervig und einfach nicht brauchbar im Moment. Aber natürlich gibt es auch für das Problem eine Lösung. Es ist mal wieder nur eine Frage vom Preis. Ich präsentiere die Lösung vom heutigen Problem. Wie das kleine Teil mein Problem löst, sollte eigentlich klar sein, indem ich das Teil mit dem Rig befestige und noch auf einem Bildschirm kann ablesen kann, was meine Linse sieht und ich so kann prüfen, ob ich geframed bin oder nicht. Das kleine Teil kann aber noch ein bisschen mehr als mir nur ein Bild anzeigen und deshalb zeige ich euch jetzt noch ein paar coole Features von dem Bildschirm, wo mir hoffentlich in Zukunft noch ein paar potenzielle Probleme lösen wird. Das ist jetzt der Bildschirm in Action und wir schalten das Ganze mal ein, dann kann ich euch zwei coole Features zeigen. Und zwar als allererstes kann ich euch zeigen, dass ich auf dem Bildschirm erstens eine Touch-Bedienung habe und zweitens mir kann beliebig viele Szenen einrichten. Und als erstes möchte ich euch diese Szene zeigen, weil mit dieser Szene kann ich ab jetzt meine ganzen Shots aufsetzen. Und zwar haben wir da Funktionen drin, wie zum Beispiel das Peaking, das Focus Peaking, das kennt ihr vielleicht von eurer Kamera. Das ist eine Funktion, die ich deaktiviert habe und ich jetzt am Fokus drehe, werden die Kanten, welche scharf sind, weil sie klar erkennbar sind, umrandet mit einer weißen Linie. Das seht ihr jetzt hier. Jetzt ist sehr viel weißer geworden. Das zeigt mir, der ganze Hintergrund ist jetzt im Fokus, weil die Struktur von meiner Wand klar sichtbar ist. Wenn ich den Fokus wieder ein bisschen vorziehe, seht ihr, verschwindet das. Dafür wird der Schriftzug da vom Small HD Focus auf dem Bild ein bisschen schärfer. Ebenfalls ein sehr cooles Feature, das ich dieser Szene mir hinzugefügt habe, ist der Zebra-Effekt. Das Zebra benutze ich, um festzustellen, ob meine Szene überbelichtet ist oder nicht. Ihr seht das jetzt hier, wir haben also einen Zebra-Effekt, das sieht nichts anderes aus, als dass die Bereiche jetzt irgendetwas zwischen 80 und 90% Helligkeit belichtet sind. Wenn ich meine Blende zumache, seht ihr, das verschwindet. Wenn ich meine Blende wieder aufmache, gibt es mehr von dem Effekt. Zum Zebra würde ich irgendwann mal noch ein separates Video machen, von dem her, wenn ihr es jetzt nicht verstanden habt, nicht so schlimm, ich erkläre es irgendwann mal noch. Gehen wir weiter zu einer anderen Szene, die ich mir eingerichtet habe, und zwar ist das die hier. Das hier sieht jetzt mal völlig komisch aus im ersten Moment vermutlich, aber das ist eigentlich nichts anderes als eine Abbildung von allen Kanälen von RGB, wie hell sie sind. Und ich sehe jetzt aktuell, rot ist ziemlich hell und dann kommt jetzt gerade blau auf, rot geht runter. Und das hat damit zu tun, dass ich im Hintergrund ja mein Dreieck habe, und das sehen wir übrigens auch da, und das Dreieck hat eine Farbe, die wechselt. Das heisst, aktuell ist es mehr rot, jetzt wird es gerade mehr blau. Und da drin habe ich einfach die Möglichkeit, um festzustellen, wie hell denn meine Farben sind. Ich mache die Blende wieder zu und man sieht, okay, wir sind jetzt unten irgendwo fast bei 0%, das heisst fast alles schwarz. Wenn ich die Blende wieder aufmache, geht das Zeug alles nach oben. Und jetzt ist es da oben schon im weißen Bereich, also dort, wo es ausbrennt. Das heisst, ich müsste dann irgendwie meine Blende einstellen, dass irgendetwas dazwischen ist, wo ich kann benutzen kann. Dann gibt es noch eine dritte Szene, die ich mir eingerichtet habe, und zwar ist das die letzte. Das ist die, die ich auch am meisten benutzen werde. Ihr seht das jetzt, ich habe hier mein Raster, wo mir sagt, wo ich mich gerade befinde, wenn ich mich selber frame. Habe aber noch die Möglichkeit zum Safe Spaces einblenden. Ihr seht die gelben Bereiche. Wir haben einmal die außergelbe Linie, das ist die Safe Action Bereich. Der sagt mir, in welchem Bereich meine Action muss spielen, wenn ich filme. Und der Inner, das ist der Safe Title, alle Titel,
oder Text, wo ich filme, sollten sich in diesem Bereich befinden. Das kommt einfach noch ein bisschen aus der Fernsehzeit, verschwindet zwar jetzt in der Zeit vom Web immer mehr, aber ist trotzdem noch gut, wenn man es einfach hat, weil es schadet nicht, einen Safe Space einzuhalten. Es sieht meiner Meinung nach auch besser aus. Zu guter Letzt hätte ich da noch den Mittelpunkt, falls ich irgendeinen Close-Up mache von einem Tech-Produkt, dass ich das schön könnte in die Mitte setzen, aber das könnte ich theoretisch auch in den Post noch. Und das sind jetzt mal die 3 Funktionen gewesen, die aktuell mein Leben viel einfacher machen, und ich kann jetzt den Bildschirm einfach nehmen, mit meinem Magic Arm, kann den umdrehen, dann nach vorne stellen, kann wieder festschrauben und dann sehe ich, was der Bildschirm sieht, wenn ich da vorne sitze. Das ist die Lösung vom heutigen Problem, der Small HD Focus N5 Zoll HDMI Monitor für eure Kamera. Wenn du dir den kaufen willst, unten in der Videobeschreibung findest du einen Link zu Amazon, den kannst du dir bestellen, weil aktuell findet man das Teil in der Schweiz nirgends. Wenn dir das Video gefallen hat, lass einen Daumen nach oben da, wenn nicht, dann halt nach unten. Und denk dran, abonniere meinen Kanal, dann verpasst du nämlich keins von meinen zukünftigen Problemen mehr. Und ich glaube, dann kannst du sagen, dass du quasi mein Psychiater bist, weil ich dir all meine Probleme erzähle. Also, lass ein Abo da. Wir sehen uns im nächsten Video. Das nächste Problem wartet bestimmt schon hinter der Couch oder so.